Keine Ahnung, was der Typ dort drüben andauernd von mir will. Ich versteh das net. Er da? Du, sag einmal, was willst denn du von meiner Freundin, hä? Ich versteh ihn aa net. Ganz, ganz ruhig. Runner vom Gas. Wahnsinn. 4:30 wann schon Schluss, das kann ja wohl net sein. Schau, das letzte Einhorn. So was futtern. Ja. Sag mal, Harry, wie machst du das? Seit wir da sind, hast du schon mit drei Weiber getanzt und wir schauen uns mit dem Arsch nicht an. Ja mei, geh halt einfach hin und sag: „Servus, ich bin der Harry, magst tanzen?“ Aber das funktioniert bei mir nie nicht. Ja, wieso? Ja, ich heiß nicht Harry, ich heiß Tom. Was denn? So, geh jetzt zum Fußball schauen, gell? Is schon recht, aber nimm die dicke Mützen mit zum Heimgehen. Ja geh, bei dem Wieder brauch ich doch keine dicke Mützen zum Heimgehen. Net wegen dem Wieder, wegen der harten Teerstrof. Mei, oh mei, weil ich einmal beim Heimgehen ausgerutscht bin. Ausgerutscht, genau. Gar nichts mehr los. Ich hab mir eigentlich heimgehen. Gescheiter war's. Na, gehen wir halt heim. Oder wir trinken noch eine. Oder wir trinken noch eine. Resi, vier Bier. Du, sag einmal, stört dich der lange Schwanz überhaupt nicht? Nein, aber das scheiß Kostüm regt mich langsam auf. Weißt du, warum wir heut wieder keine abgekriegt haben? Weil sie alle deppert sind? Na, weil wir verkleidet schöner ausschauen als jedes Weiberleid bei uns im Dorf. Meinst? Ja, ich hätt heut mit zwei Typen heimgehen können. Siehst das? Und jetzt tust endlich deine Hand von meinem Arsch. Was? Ach so. Tut nicht so. Hey, hey! Was soll denn das werden, hä? Hausfrauen-Workout, kennst das nicht? Depp, ich mach sauber und ihr schleicht euch jetzt auch. Warte mal, es ist ja grad einmal 8. Ja, 8 in der Früh, auf geht's jetzt. Du meinst auch bloß, weil du jetzt das größte Rohr hast, kannst du uns heimscheichen. Wer sagt denn, dass ich das größte Rohr von uns hab? Na, nicht, weil ich das größte Rohr hab, sondern die Telefonnummern von eure Freundinnen. Und von deiner Mama. Auwezwick. Packen wir's lieber, würd ich sagen, oder, Thomas? Aber vielleicht grad das Norgerl noch. Ja, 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 ist schon recht. Komm, wir gehen. Du wirst da wahrscheinlich heimfliegen, oder? Mit deinem Turbobesen. Aus!